Knallen wir jetzt alle weg. Vielleicht können wir auch mal mehrere. Nochmal die Asoka. Na, machen wir einzeln. Asoka hatten wir noch nicht. Schöne Blinker. Also davon ein ganzes Brett, und das wäre geil. Weil die haben so eine Zerleger für so eine kleinen Dinger und die kosten ja nicht viel.